schauen. Zum einen wird er wohl etwas älter sein, als du dachtest. Zum anderen ist er nicht einmal hier. Siehst du, es endet also tatsächlich. Stehen bleiben. Du hast dir eine Menge Mühe gemacht, dieses Treffen zu arrangieren. Aber bevor wir fortfahren, beantwortest du mir ein paar Fragen. Wer zum Teufel bist du? Mein Mann wurde ermordet. Er wollte Sean beschützen. Viele Gruppen im Commonwealth entführen Leute. Raider, Supermutanten, die Gunner. Und natürlich... Das Commonwealth sieht von hier oben ganz anders aus, was? Es erstaunt mich immer wieder, wie sehr sich die Wahrnehmung des Schlachtfelds verändert, sobald man in der Luft ist. Diesen Vorteil werden wir brauchen, wenn wir gegen das Institut bestehen wollen. Sie haben bereits gezeigt, dass sie uns technologisch überlegen sind. Das bedeutet, wir haben keine Ahnung, was für Waffen ihnen noch zur Verfügung stehen. Hoffentlich werden unsere Luftüberlegenheit und unsere taktische Erfahrung diesen Nachteil ausgleichen. Jetzt müssen wir sie nur noch finden. Und ich wette, ältester Maxson wird einen Plan ausgearbeitet haben, wenn wir ankommen. Leck mich, Kellogg. Lass ihn los. Deine Zeit ist vorbei. Dein Sohn ist genau da, wo er hingehört. Er ist zu Hause. Im Institut. Anlage. Da muss was Wichtiges verborgen sein. Hey, was gibt's denn zu tun? Hey, Piper. Du benimmst dich einfach immer anständig, nicht wahr? Ist mir gar nicht aufgefallen, dass ich das tue. Du musst dich dafür also nicht mal anstrengen, was? Ich weiß das zu schätzen. Die meisten geben sich nicht mal die Mühe. Meiner Erfahrung nach kommt man allerdings nicht sonderlich weit, wenn man immer nur nett ist. Ich meine, schau dir Diamond City an. Ich wollte die Leute da vor einer echten Gefahr warnen. Und immer darf ich mir anhören: Oh, Piper, kannst du nicht mal was Fröhliches schreiben? Piper, bring doch bitte mal was Nettes raus. An manchen Tagen habe ich gute Lust, meinen Hut an den Nagel zu hängen. Ist Diamond City wirklich in Gefahr? Ist ja nicht so, als stünden Raider vor den Toren. Machst du Witze? Es besteht eine sehr reelle Chance, dass die Führung der Stadt von einem Institutssünd infiltriert wurde. Ein Sünd, der von einer Organisation kontrolliert wird, die bekanntermaßen jegliche Opposition einfach entführt oder ermordet. Da wären mir Raider vor den Toren definitiv lieber. Die Leute dazu zu bringen, einem zuzuhören. Das ist ein Kampf für sich. Hört sich echt anstrengend an. Kein Witz. Aber die Leute verdienen es, die Wahrheit zu erfahren. Klar, es kann einem Angst machen, wenn man weiß, was da draußen wirklich vor sich geht. Es vergeht keine Nacht, in der ich nicht befürchte, dass eine Drohne des Instituts der guten alten Piper und ihrer Familie einen Besuch abstattet. Aber das ist es wert. Ich kenne die Wahrheit. Das beschützt uns. Die Wahrheit sorgt für Angst, Misstrauen und Wut. Wie bringt das den Leuten Sicherheit? Ich sage nicht, dass es keine Folgen hätte. Aber meiner Erfahrung nach ist es das wert. Ich habe selbst erlebt, welche Macht die Wahrheit hat. Meine Schwester und ich wuchsen weit draußen im Commonwealth auf. In einer winzigen Siedlung. Unser Vater gehörte zur örtlichen Miliz.
Ich halte uns die Raider vom Leib und die Mirelurks aus den Latrinen, wie er immer sagte. Und eines Tages war unser Vater tot. Sein Hauptmann, ein Arschloch namens Mayburn, behauptete, dass ihn die Raider bei seiner Wache erwischt hätten. Ich habe ihm das nicht abgekauft und Nachforschung angestellt. Wie sich herausstellte, hatte sich der Hauptmann bestechen lassen, weil er sich für unterbezahlt hielt. Er sollte eines Tages die Tore offen lassen, damit Raider das Dorf plündern können. Er würde dann einen Anteil davon bekommen. Mein Vater war dahinter gekommen und wollte Mayburn auffliegen lassen. Aber Mayburn war schneller. Und ich wollte dafür sorgen, dass der Dreckskerl nicht damit davonkommt. Ich ging zum Bürgermeister, aber der hörte nicht zu. Also plakatierte ich die ganze Stadt. Gesucht wegen schwerem Dienstvergehen. Hauptmann Mayburn. Dann wollte der Bürgermeister plötzlich reden. Die Stadt warf Mayburn raus und war bestens verschanzt, als eine sehr verblüffte Gruppe Raider ankam. Was ist dann passiert? Wir haben uns durchgeschlagen. Meine Schwester war noch recht jung und meine Mutter war nicht da. Also lebten wir eine Weile von der Güte unserer Mitmenschen. Irgendwann hatte ich genug gespart, damit wir beide per Karawane in die große Stadt reisen konnten. Und die nennen wir seitdem unser Zuhause. Das mit deinem Vater tut mir leid. Danke. Es war schwer nach seinem Tod, aber ich wusste, dass er für das Gute gestorben war. Das machte es einfacher. Aber hey, es tut mir leid, wenn ich zu viel rede. Manchmal kann ich einfach nicht mehr aufhören. Es ist einfach schön, mal mit jemandem zu reden, der es einfach kapiert, weißt du? Also, sollen wir los? Hi. Da bist du ja. Endlich. Ich muss mit dir reden. Hier bin ich. Was willst du? Ich bin Ronnie Shaw, Commonwealth Minuteman. Zumindest war ich das, bevor Joe Becker getötet wurde und die Idioten den Laden übernommen haben. Joe Becker? Wer ist das? Das ist einfach nur traurig. General Becker hat früher die Minutemen angeführt. Er war der letzte echte Anführer, den wir hatten. Nachdem er gestorben ist, war keiner mehr da, der den Mut und den Grips hatte, alles zusammenzuhalten. Ich würde immer noch gerne wissen, weshalb du mit mir reden willst. Hab gehört, dass du den Minutemen wieder auf die Beine helfen willst. Dachte mir, ich schau mir den neuen General mal persönlich an. Also, wieso machst du das alles? Und wieso glaubst du, dass die Leute die Minutemen überhaupt zurückhaben wollen? Die Minutemen sind wieder die Guten und die Leute merken das langsam. Ich habe ein paar gute Dinge gehört. Sonst wäre ich nicht hier. Und jetzt, wo ich hier bin, sehe ich, dass du meine Hilfe dringend nötig hast. Willst du wieder beitreten? Ja, schätze schon. Aber alles der Reihe nach. Ich bin vermutlich die Letzte, die sich noch daran erinnert. Die Waffenkammer der Burg befand sich in der westlichen Bastion. Dort war unsere beste Ausrüstung gelagert. Waffen, Munition, Baupläne und noch einiges mehr. Komm, ich zeig's dir. Gut. Sieht so aus, als wäre alles noch intakt. Die Tür ist noch versiegelt. Die Bastion ist nicht eingestürzt. Jetzt müssen wir nur noch einen Weg reinfinden. Ich hoffe, du hast eine gute Idee. Natürlich. Wenn der direkte Weg versperrt ist, wählt man eben den indirekten. Schauen wir uns mal die nördliche Bastion an. Das war das Quartier des Generals. Früher führte ein Tunnel von hier in die Waffenkammer.
Der Tunnel ist durch Schutt blockiert. Wir müssen einen Weg finden, ihn beiseite zu schaffen. Gehen wir da runter und schauen, ob es noch einen Weg hindurch gibt. Ziemlich dunkel hier unten. Pass besser auf, wo du hintrittst. Ich hoffe, das Zeug ist Staub. Und mit diesem wunderschönen Anblick kriegst du zurück zu Fallout 4. Eigentlich wollte ich noch ein bisschen weitermachen, aber wie du siehst, uns ist was Altes entgegengekommen. Eher entgegengekrochen. Was noch übrig ist. Wir müssen ja heute, ich habe jetzt da knapp nur eine Stunde, aber damit verbraucht, sämtliche Siedlungen auf Vordermann zu bringen. Dass wir wieder ein Zeitchen so einen gewissen Spielfluss drinnen haben. Ah, Stümperpack, cool. Warte mal, können wir das Irake absetzen? Nö. Ich hatte ein Holz vor der Hütte. Ja. Gut, ja, wie du siehst, was wir zu tun haben, es ist ersichtlich und erpichtlich. Und ja, du weißt es eh. Unsere süße Piper ist auch wieder mit dabei. Aha! Geh, Schneitzel! Alte Zimtwarzen, du Schüche. Gut, kurzer Blick. Ich mache jetzt noch mal einen kurzen Schnitt. Ich bin mir nämlich nicht sicher, ob ich mein Aufnahmeprogramm eingeschalten habe. Bis gleich. Ich hab's eingeschalten gehabt. Nur so probeweise mal kurz durchgeschalten, weißt du, wie das ist. Ich bin ja schon alter Krauderer. Hat auch schon bessere Zeiten erlebt, was? Ja, Piper. Warte noch. Das ist dann wohl das Verlies, oder? Das weiß ich nicht, Piper. Das kann ich dir nicht verraten. Ja, was soll ich da über Intelligenz noch sagen, hm? Ich schimpfe immer über die NPCs, aber naja, ab und zu setzt der mein Hirn auch ein bisschen aus. Ja, wie du siehst, wir sind zwar relativ gut unterwegs mit dieser Scheiße hier. Du bist Nuka-Cola abhängig, geile Sau. Ja. Wir haben nur 12 Stimpacks, also wir müssen ein bisschen sparen. Oh, also Lasermusketen. Geil. Kann man von Hundefutter auch abhängig werden? Einfach so. Ronny, geh aus dem Weg, du alte... Ein biometrischer Scan. Piper, heb auf die Seite dein Röckchen und lass mich tief blicken, gell? Ein Cirsa-Grinser, ha? Eine kleine Grinsekatze. Na ja, gut, da kannst du auch mit der Zeit auch vergehen. Gut, Ronny, genau, brauchst du mal nicht aufpicken wie so ein Karnevalflüsterer. Mentats, oder was das jetzt da immer war, Hier keine drin Ahnung. ist es plötzlich verdammt still. Ja, klar. Wenn du also in die Luft sprengst, du... Können wir irgendwas herstellen? Irgendwas Wichtiges? Irgendwas, was uns weiterbringt? Gar nichts. Na. Uns bringt da einfach nichts weiter. Das ist ja... Oh, jetzt muss ich aber speichern. Ja, das ist eine Stelle, die mag ich einfach nicht. Das tut mir echt leid. Warte kurz. Mal kurz speichern. Wieder mehrere große Spielstände anlegen. Ja. Mal wieder speichern. Oder mal auch drüber speichern. Also ich speichere noch einmal. Man weiß ja nie, gell. Dann machen wir einen neuen Spielstand. Er hat gespeichert. Jetzt kommt der Sergeant. Na, jetzt kannst du dir ausschauen. Ich glaub's nicht. Hätte nie gedacht, dass der Sarge noch hier unten ist. Keine Sorge, er gehört zu uns. Ja, ja. Das sicher, du Warzen.
Passt was, ich aktivieren Fightman, wenn ihr Granaten hättet. Na gut. 176 Schaden. Wow. Dateibeschädigung festgestellt. Leite Defensivprotokolle ein. Ach du grüne Neune. Ist kaputt. Ich bin noch zu jung zu sterben. War das Ja. alles? Komm schon! Wehr mich! Ah, fuck! Okay. Jetzt links beide Platz. Das ist ja ganz toll. Das ist, ja, das ist wirklich, ja, befriedigend. Wenn du mich fragst. Meierlurk-Omelette. Das klingt ja sowas von geil. Weißt du was? Wenn wir schon Cola-süchtig sind. Dann tun wir was dafür, dass es besser wird. Das ist so geil. Ich wollte schon mal von Cola süchtig werden. Warum nicht, hä? Waffeneinsatz frei. Nichtkämpfer, bitte zurücktreten. Noch eine Lampe für meine Sammlung. Na, wenigstens kann Bethesda noch unsterbliche NPCs programmieren. Ah, Piper ist auch down. Alarm. Zielerfassung verloren. Beginne. Suchmuster. Feindliches Ziel. Schade, dass Sarge durchgedreht ist. Er hat die Burg bewacht seit... schon immer. Ja, seit die Dinosaurier ausgestorben sind. Ich weiß. Ein altes Überbleibsel der Dinosaurier. Mhm. Und einen Scheißdreck hat er dabei. Nehmen wir auch mit. Nehmen wir auch mit. Mal sehen. Das Passwort wusste ich mal. Ene Eins mene auf mu. dem Land. Und raus bist du. Nein, das war's nicht. Nicht? Die klitzekleine Spinne Das kann man nur. krabbelte den Abfluss hoch. Verdammt. Ist so lange her. Ja, sollen wir da hinhucken, hä? Bis das Hirn wieder funktioniert, hä? Vereint stehen wir. Ja, genau. Wenn du Ja, da Pimpel das hast, können wir war's. vereinigt stehen. Aus! Oh! Ah, wie die Ehre, hä? Ja, ein bisschen bloß um die Lippen. Ja gut, warum nicht? Warte mal kurz, nehmen wir alles mit. Können wir weiter saufen. Das Na, bitte. erklärt die ganzen Minen. Das ist, war General McGann. Er hatte deinen Job, als ich Ja, ja. damals beigetreten Ja, bin. ja, Muss ja. hier unten festgesessen haben, als Ja, die ja, ja. Meeresbiester die Burg angegriffen haben. Aber immerhin hat er dafür gesorgt, dass die Waffenkammer sicher geblieben ist. Ja, Schätze, die Uniform gehört jetzt dir, wenn Hab du ich schon. sie haben willst. Hab ich schon, Der bla alte bla. Knacker braucht sie nicht mehr. Ruhe in Frieden, General. Dein Kampf ist zu Ende, aber die Minutemen bestehen weiter. Aha. Der war Lohnt sicher. nicht wegen einer Sache sentimental Bla, zu werden, die bla, bla, vor bla. 40 Jahren passiert Bla bla ist. bla. Komm, wir sind fast durch. Ja. Der hat sie eingemauert im Fullrausch. Wie er dann aufgeguckt ist und festgestellt hat, dass er sie eingemauert hat, hat er da gerade noch das Stück da blasen, ist aber dann dabei draufgegangen. Er hat ja nur Pech gehabt, dass leider keine Freimaurer in der Gegend waren. Mhm. Gott, oh Gott, dieser Geig, der ist so urscheiß alt. Warte mal kurz, wir haben ja Arikdol. Ein Aristoteles haben wir dabei. Das ist dieser hier. Absinth. Ja, da. Alle Abhängigkeiten heilen. Ah, herrlich. Jetzt stell dir mal vor, in der heutigen Zeit gab es Addiktol, ha? Wie viele Abhängigkeiten das da geheilt wurden. Ja, danke, Ronny, fürs Anschieben.
Wer seinen General liebt, der schiebt. Hab doch gesagt, dass ich uns da reinbringe. Mal sehen, was noch übrig ist. Na, habe die Ehre, ja? Oh, schaust rein, ja? Oh, du geiler Knochen, du. Oh, Mods. Ausgezeichnet. Die Waffenkammer ist noch intakt. Hier Ja. finden wir alles, was wir brauchen. Richtig. Du hast die Baupläne für die Artillerie gefunden, oder? Richtig. Ich muss zugeben, Ronny, Artillerieunterstützung zu haben wäre ziemlich nett. Wir haben Tod und Verderben auf Todeskrallen und Supermutanten herabregnen lassen. Es war großartig. Okay, gehen wir. Vergiss nicht auch ein paar Rauchgranaten mitzunehmen. Ja genau, und drum bist du auch so dreckig im Gesicht, weil die haben es genau direkt in die Schusslinie getragen. Ah Gott, na. Ach, das ist ja ein Paradies, Alter. Ach. Weibsen, du alte Splittergranaten aus dem Zweiten Weltkrieg, das müssen wir glatt feiern. Kurz einen Blick, ich muss diese Artillerie-Dingensbums, Bums-Dings, muss ich da auf den Dings legen. Wenn ich sie nur finden würde. Wo sind's? Wo sind die? Ah, da sind die Favoriten. Q, die legen wir mal vorher auf die 1. Genau. Achso, das muss ich jetzt bauen, oder? Warte mal kurz. Daten. Vor lauter Daten. Neues Daten. Scheint, als hättest du alles, was wir brauchen. Sobald du die Artillerie gebaut hast, machen wir ein paar Probeschüsse, um sie zu kalibrieren. Yippie! Da krieg ich glatt die weiße Nudel nicht mehr zusammen. 6 Stück können wir basteln. Bist du deppert? Bist du Moped? Na, Auto. Woher? Und falls du dich fragst, warum da herunten jetzt auf einmal gerade 10 Leute unterwegs sind, das hat seinen Grund. Und zwar, ich habe nämlich die ich habe jetzt in unseren Anführungszeichen, die Haupt-NPCs, habe jetzt alle mal da hergeschickt. Genau. Dass wir alle eine riesengroße Familie sind. Genau. Eine riesige Familie, die durch den General vor lauter Scheiße nicht mehr aus und ein weiß. Was hast du vor? Du bist arbeitslos. So, dann komm her, dann kriegst du gleich Arbeit. Weil so geht es nicht. Arbeitsamt haben wir keins und Gewerkschaft ist noch keine gegründet worden. So. Verstehe, der ist geil. Komm. Ronny, du alte Zipfelklatscherin. Hi. Mann, tut echt gut, hier wieder Artillerie zu sehen. Gell? Okay, es gibt nur einen Haken. Da staunst du, wa? Große Kanonen können nicht auf nahe Ziele schießen, aber ihre Reichweite ist beeindruckend. Deshalb haben wir die Rauchgranaten mitgenommen. Na, wirklich? Wirf eine der Granaten auf die bösen Jungs. Wenn wir Artillerie in Reichweite haben, bestätigen wir über Funk und feuern auf das mit Rauch markierte Ziel. Aber zuerst sollten wir ein paar Probeschüsse machen, damit wir später auch das treffen, was wir anvisiert haben. Siehst du das kleine Gebäude da drüben? Das nehmen wir als Zielpunkt. Stell dein Funkgerät auf die Frequenz von Radio Freedom ein, damit wir bestätigen können, dass wir bereit sind. Was gehört, Piper? Okay, General, wenn du mich hören kannst, sind wir bereit. Wirf eine der Rauchgranaten ins Testgebiet, damit wir mit den Probeschüssen anfangen können. Wie ist denn das gegangen? Scheißen. Nein, das, wie wirft sie denn die scheiß Granaten? Kurzen Augenblick, bin schon wieder ein bisschen verplant. Steuerung. Angriff, Maus. Granate, L Alt. Okay. Jetzt da.
Mit Bedacht auf Verdacht setzen wir sie ein. Natürlich, jawohl, Baby. Oder, was wir können ja gleich mit Story weitermachen, oder? Was soll's davon, hä? Jetzt haben wir schon, da, 1. 2 Sachen haben wir jetzt schon. Was, wir wollten eigentlich da weitermachen. Na, wir werden da jetzt mal eine kleine Pause machen. Wir müssen uns vor so viel Story müssen wir uns ja gerade erholen. Da haut uns ja gerade die Schädeldecken zusammen. Da werden wir irgendwo. Genau. Da brauchen wir jetzt was fürs Mobilar. Mobilar Trinata. Lalala. Wo bist du? Schrank, was ist das? Diesen Schrank können wir da her, da. Perfekt. Nein. Dort haben wir jetzt mal den ganzen Schaß einer, den wir später verkaufen wollen. Die 2 Lasermusketen der meiner, das der meiner, die 2 Dings der meiner, das der meiner. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir, den lassen wir da. Die 2 lassen wir auch da. Den lassen wir da. Den halten wir uns einmal. Den nehmen wir sowieso mit. Da brauchen wir Munition dafür. Den lassen wir da. Ja. Genau. In der nächsten Ausgabe werden wir für die Abernethy Farm was machen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ja, genau. Für die Abernethy Farm werden wir das machen. Dann werden wir 3 Sachen beim Preston angeben. Bei der 4. da werden wir uns noch ein bisschen Zeit lassen. Wenn, dann werden wir da eher ein neues Level-Up dazu kriegen. Dann werden wir die Level-Ups vergeben. Machen wir das mit Olivia. Genau, dass wir den sein Medaillon zurückbringen von der Clan. Und dann hätte ich gesagt, machen wir mit Story weiter. Beziehungsweise... Na, ich habe eine bessere Idee. Wir werden dort hinkehren. Entschuldigung. Wir werden dort hinkehren, wo es früher immer geheißen hat, dass das so ein toller Ort ist. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.